Hallo zusammen, heute zeigen wir euch von JBL die Partybox 110. Los geht's nach dem Intro. Die Box gibt schon ein bisschen länger auf dem Markt, jetzt haben wir sie auch endlich bei uns und zeigen euch mal, was sie so kann, was die Anschlüsse hergeben und natürlich vor allem, wie sie klingt und wie unser Endfazit ist. Wir spielen euch jetzt schon mal erst ein bisschen was vor, wir variieren mal in der Lautstärke, dass ihr mal einen Eindruck darüber gewinnt. Lautstärke pendelt sich so bei 30 bis 60% immer mal wieder ein und los geht's. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. Jetzt mit eingeschalteten Bassboost. Hier haben wir auch wieder zwei Stufen. Wir starten jetzt mal das Ganze mit Stufe 2. Nochmal komplett raus. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun. Man hört schon deutlich die Abstufungen, ob ohne, mit oder sogar mit Bassverstärker. Also hier kann man wirklich drei verschiedene Stufen oder zwei verschiedene Stufen einstellen und aus. Uns hat es am besten gefallen auf der Stufe 1, wie eigentlich immer. Klingt sehr kraftvoll und nicht sehr überstarker Bass. 2 ist dann schon, merkt man schon, dass es schon sehr, sehr druckvoll dann ist. Ihr habt natürlich auch auf der Oberfläche, ich drehe euch den gerade mal, auch wieder die verschiedenen Knöpfe bzw. Steuerelemente. Einmal klar an-aus mit einer Akkuanzeige, die heller und dunkler wird, also entweder gefüllt oder weniger, dass ihr wisst, wie stark, wie viel Akku ihr noch habt. Bluetooth-Taste, hier die Bass-Boost-Taste, Start-Stopp, Lautstärkenregler und hier drüben mit der Taste könnt ihr das Licht verändern. Zeige ich euch mal und mache das gerade mal. Ja, könnt ihr verschiedene Modis wählen und natürlich auch komplett an- oder ausmachen. Funktioniert auch. Mehrere Möglichkeiten habt ihr dann auch noch zusätzlich in der Partybox App. Ich öffne die mir gerade mal und dann zeige ich euch das auch mal, was ihr mit der machen könnt. Die gibt es auch schon für die 310er oder die 710er. Ist die identische App. Die kriegt ihr im Apple Store oder im Android Store. Sieht dann so aus, wenn ihr euch verbunden habt. Wir blenden euch das auch gleich nochmal groß ein, dann könnt ihr das ein bisschen besser sehen. Ich gehe einfach mal die verschiedenen Sachen durch. Ihr habt zum einen klar die Lichtshow, wo ihr verschiedene voreingestellte Sachen schon wählen könnt. In verschiedene Kategorien unterteilt. Also hier ist echt für jeden eigentlich was Passendes dabei. Ich mache hier mal verschiedene an. Ich hoffe, ihr seht das ganz gut. Ihr könnt aber auch eine personalisierte Farbe auswählen. Da ist also für jeden Geschmack definitiv was dabei. Ansonsten habt ihr dann natürlich auch noch die DJ-Effekte mit dabei. Die kennen wir auch schon von den ein oder anderen Partyboxen. Kann man also während einer Party auch ein paar Effekte mit einfließen lassen. Ready.
Ansonsten, klar, Karaoke-Funktion ist auch in der App mit hinterlegt, wo ihr dann die Bässe, Höhen und den Echo einstellen könnt. Mikrofon kann natürlich auch angeschlossen werden, ist logisch. Und ihr könnt natürlich auch noch eine zweite Partybox hier mit koppeln, dass ihr dann True Wireless Stereo Sound genießen könnt. Das ist auch über die App dann natürlich koppelbar. Zu den Anschlüssen wären wir dann nämlich beim Thema. Die kommen jetzt nämlich hier zur Geltung. Verdeckt hier hinten auf der Rückseite habt ihr einmal dann dran, jetzt muss ich mich selber ein bisschen seitlich stellen, dass ich sehe, ihr habt einmal Mikrofoneingang, Gitarreneingang, AUX in, AUX out, USB-Anschluss, auch um externe Geräte zu laden als Powerbank-Funktion und auch die Taste, dass ihr den zweiten Lautsprecher hinzufügen könnt und natürlich auch jeweils nochmal Lautstärke fürs Mikrofon und für die Gitarre. Das alles auch hinter einem schönen Gehäuse, dass die auch ein bisschen nass werden kann und die Anschlüsse nicht gleich feucht laufen. Hier unten sehen wir auch gleich schon das Bassreflexrohr und unten drunter den Anschluss zum Strom für den Akkuladen. Auch was bei einigen Lautsprechern schon der Fall ist, habt ihr bei der Partybox 110 auch hier unten den Anschluss für ein Stativ. Ja, also Stativgewinde, so kann man die auch wirklich 2 Stück auf ein schönes Stativ stellen und ja, dann kann die Party oder die Disco auch schon losgehen. Ja. Ansonsten könnt ihr die Partybox legen, so wie wir es die ganze Zeit hatten. Ihr könnt es auch auf die andere Seite legen. Ihr habt hier schöne Gummi-Applikationen drauf, dass der Lautsprecher keine Macken davon trägt. Natürlich bleibt das nicht aus, aber dafür sind sie auch gemacht. Sie sind sehr schön robust gestaltet und man kann sie natürlich auch stellen, wenn man das möchte. Also alle Funktionen gegeben. Zum Schluss natürlich, was immer übrig bleibt, ist unser Fazit. Wie immer schon die ganzen JBL Partybox Serien hat uns diese Lautsprecher in der Kompaktheit definitiv überzeugt. Nicht zu groß, nicht zu klein, für eine Party richtig gut mit der Laufzeit von bis zu 12 Stunden. Da kann man schon ein bisschen was anstellen. Preis-Leistung, ich glaube, liegen wir hier so um die 350 € aktuell auch nicht lieferbar. Link ist aber auch bei uns in der Infobox mit drin, so könnt ihr immer schauen, ob er gerade da ist. Also hier lohnt sich definitiv ein Kauf unserer Meinung nach. Hier kann man richtig schön Gas geben bei der nächsten Party und man kann auch wirklich große Räume damit beschallen. Noch geiler wird es dann im Stereopaar, wenn ihr euch eine zweite kauft oder Freund, Bekannter einer hat und ihr euch trefft, kann man die natürlich super koppeln. Zum Schluss machen wir jetzt nochmal ein bisschen Musik an, sodass ihr nochmal euch einen Eindruck gewinnen könnt von der Box. Wenn ihr Fragen dazu habt, natürlich ab in die Kommentare. Und genau, mache ich euch nochmal ein bisschen Musik an. Die starte ich gerade nochmal. Und dann könnt ihr euch noch einen kleinen Eindruck verschaffen von der Box. Los geht's. Tell me what you like. Go! The year is 1991. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony, until one day a young man catches fire. This is Phoenix.